da ist ein Kacknoob und ich schlage gerade die Map ich bin ein Pro ja da hat er gerade noch die Kurve gekriegt warum ist der jetzt nicht gestorben? weil du ein Kacknoob bist weil ich so gut bin und ich schlage immer noch die Map du lädst immer noch die Map die Map die Map Alter das klingt fast wie Chris the Math der Hurensohn der Hütter das ist Chris the Math der geht mit seinem Kopf überall hinter so wie Alter was ist wenn ich das hochladen will ich bin im Glatt ja geil ich bin im Heli ja geil und jetzt kommt wieder das jetzt raum ich dich Alter Stimme boah ich hab die Outdecks vorhin geschnitten Februar kannst du dich doch an an dem Wow erinnern Stimme ja Stimme da sind wir voll drauf abgegangen auf on the wow on the wow ok und ihr ja Kevin ich kann nicht hilf mir hilf mir ich fliege und erneut oh ja geil Alter ihr seid fit hilf mir da oben ist er ich gehe lieber aufs Boot Kevin was macht der Chat da oben ich bin zu scheiße fürs Boot zu scheiße sagst du Hallo wo bist du ich bin hier ganz ganz ausreichend ich meine der hat der Boot warum meinst du nicht mehr da ist er da ist er seine Levy war das Elevy tot wir können die ganze Runde mal so reden das wäre voll lustig ich wäre amal ooooh boah ey Flammen aktiviert damit ich keinen Schaden mache ich keine Ahnung wie das heißt du was hast du aktiviert seine Flammen damit man keinen Schaden damit man keinen Schaden meinst du was für eine Flammen ja seine Flammen damit man keinen Schaden mehr mag seine Flammen hmhmhm ich glaub deine Hallo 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 AAH das ist der Heli AAH ich bin ins Wasser geflogen ich finde deine männlichen Kampfschreie immer sehr geil was soll ich machen AAH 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 das ist ein paar mal gay alter AAH AAH Hallo was mach ich jetzt bei Kevin warte ich komme der Heli ist voll warte ja warte ne da ist noch ein Platz frei du kannst zugucken hallo ich hallo da drin ist einer hallo okay ich ramme dich weh du rammst mich huuu Kevin du bist ein Huchernsohn hallo du bist hammer gay ich hab da ne Aufnahme hehehe ich komme hallo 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 boah du bist ein Wichser du versuchst mich wirklich zu rangen nicht nein Aua AAH AAH Janosch ich komme heaven hallo du wachst es nicht mein Heli zu ramm nein boah ha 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 fuck AAH AAH geil ich guck dir zu Kevin guckst du mir zu er ist zu AAH Hilfe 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 er fliegt ich fliege doch was machst du da für'n Scheiß ich hau ab warum weil ich Angst habe vor dem bösen Stingerleuten ich bleibe weg dann komm zu mir ein Heli guck mal der Heli ich fack da mit meinem Rohr warte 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 ich guck alter nice Stinger ausgepackt Stinger ausgepackt Stinger ausgepackt Alter da haben wir anstrengend auf die Stimme wa da unten ist einer da unten schieß Kevin da unten da unten da oben oh wo ist die Party hier oben aufm Haus warum wirft der Granaten hallo ey das ist mein Bug ne reparativ da ist die Anti-Air da ist die Anti-Air lass sie hart Lass ihr hart geben Steck aus so repariert ist tot das ist eine NLV ich lasse ich hab so verbar ich hab alter nice das ist das WPersquot hier ja man ja Spawn meine Kategorie geht mir voll am Arsch vorbei da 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 ich komme das Heli wo ist der Heli ich sehe ihn ich glaube er ist schon down wir können auch eine Runde machen wo wir die ganze Zeit singen wo wir die ganze Zeit singen na das ist Kevin ganz vorne mit dabei mit seiner Singstimme ne ohja hallo da unten ist ohja ohja na Kevin wenn er ein bisschen betrunken ist ne aber Kevin ist glaube ich schon hart besoffen ich hab zwei Stück Bier getrunken so nahm Der haut rein. Was? Hä? Hacker? Ich flieg den Heli. Er hat mich mit der MP7 rausgeschossen. Der Wombabonga. Kevin, darf ich wieder fliegen? Nein. Heute ist mein Scharingan vom Heli weg. Ich möchte fliegen. Lass mich fliegen. Wie? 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 Wie er die F1? Natürlich. Kevin Brücke ist wieder. Kevin Brücke! Oh nein! Ah! Beugen zum Boss, ne? Ich kann das besser. Nein, ich kann das besser. Ich heißt Kevin, ich bin ein Klo. Oh, meiner. Keiner! Ja! Nice! Geil! Geil! Ich hab mir ne Waffe erstmal so richtig Power gegeben, man. Alter, hast du? Ja, man. Hol ihn dir! Hol ihn dir doch! Ich fabriliere ich. Ich hab mein Repairwerkzeug. Was sollte das? Keine Ahnung, ich wollte dir die Kills klauen. Magst du wieder reinkommen? Was ist der Heli? Heli, lass mir den Kill. Er ist ausgeschieden! Die Palmenbillette, Alter! Die Palmenbillette? Die Palmenbillette! Wir sind tot! Repariere! Ich repariere! Repariere mehr! Es geht nicht! Oh, dauert das lange! Wuuu! Ja, die Brücke rettet uns das Leben! Ich liebe diese Brücke, ne? Aber ich könnte den ganzen Tag lang durchfliegen. Reparatool Ribbon! Reparatool Ribbon! Boah, diese Bäume hier! Das ist ganz so eigentlich! Und ich flieg gegen Bäume, ne? Ja, du stirbst denn immer! Ich nicht! Das Heli! Hallo Heli! Ich kann hier sowas von hart! Pam, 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 pam! Oh, ich hab ihn! Hand hierher! Ich repariere like a boss! Warum hast du den Stabilisator drin? Keine Ahnung! Hat's wieder alles zurückgesetzt, oder was? Eigentlich nimmt man den Stabilisator nicht mit! Hm! Hallo! Ich bin der in der Repair-Bitch! Oh! Da kam was! Kamerakete! Sorry! Was denn? Was denn geklaut? Wichser, Alter! Du hart zu dem Uhrensohn! Ich liebe diese Brücken! Ich liebe meine ACR, Alter! Geier! Wie sie nur an Geiern sind! Die auf dem Dach, oder was? Ah, da kommt der Anier! Und ich treffe ihn nicht! Mal dahin! LRW! Ah! Hallo! Warte! Einen halt noch! Mann! Nicht baden gehen! Nicht baden gehen! Warum liegt da ein Segelboot? Den ganzen Strang liegt kein Segelboot da! Und dann liegt da ein Segelboot! Scheiß Pilot! Kannst einfach nicht... Alter! Geh du mal deinen Jet fliegen, ja? Kevin? Ja! Komm rein! Ich wackel lieber mit dem Rohr! Du siehst nichts mehr! Ich flieg außenansicht, ich seh alles! Komm rein! Oh, der Mast da links, ne? Mast! So, es kommen! Ja, es sind eh nur 13 Tickets! Ja, es sind... Schieb! Schieb! Boah! Was? Boah, wie viele Stinger! Und ich hab noch nicht mal EZM rausgekommen, ich bin so ein Biest! Ah, Heli! Geier ihn! Geier ihn hart, Kevin! Geier ihn hart! Geier ihn hart! Oh, Mann! Ah, fuck! Tausend Likes! So, Leute, das war's! Tausend Likes! Das ist die GG! Wuuu! Pass auf! Das war's!